Hi, ich bin Orhan, ey, ich f*** die Rap-Szene. Das ist ziemlich cool. Alter, die Fresse, Mann, ich bin noch nicht fertig, Alter. Okay, okay. Eieiei, also ich wollte sagen, ich rapp von meinem Volk und so. Tück Schwelle, so, kennt mein Video. Ich bin danach braun gebrannt, Alter. Und so. Das klingt interessant. Ja. Was machst du sonst so, anstatt, also... Ich bin 11. Klasse, Gummimann. Gymnasium? Ja, Mann. Ich bin voll klug und so und so. Ich hab alle abgezogen, die gesagt haben, Alter, du bist voll schwul, du bist voll streber. Und dann hab ich gesagt, halt die Fresse, Mann. Aber du bist nicht schwul. Nein, Mann, schwul. Du bist schwul. Halt die Fresse, schwul. Wer hat... Was? Du bist schwul, Alter. Warum bin ich jetzt... Halt die Fresse! Okay. Ey, nicht in dem Ton. Nicht in dem Ton mit mir. Was Ton? Du Ton. Nicht in dem Ton. Guck mich mal an. Guck mich mal an. Guck mich mal genau an. Sieht das so aus, als würde ich Spaß? Ey, sag hier, im Köln-Auge, Alter, Mann. Ich stelle dir, was du sagst. Halt die Fresse, Hilfe. Stelle ich so... Halt die Fresse, Mann. Armes Deutschland. Armes Deutschland. Ja und, du? Solche Leute wie dich kenne ich. Pass auf, pass auf. Ja was? Jetzt aufpassen. Ja, vorsichtig, sag ich nur. Warum? Vorsichtig. Ey. Ich bin vor der Polizei. Ja, ja. Nase weiß, du. Nase weiß, nur weil ich Gymnasium bin, Alter. Ja. Du warst bestimmt nie auf Gymnasium. Im Traum auf dem Gymnasium. Du bist bestimmt Hauptschule und dann gerade so Realschule, Alter. Ja, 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 nee, das muss jetzt auch nicht. Doch, doch, muss jetzt. Jetzt ist genau der Zeitpunkt, wenn wir uns aufsprechen. Nee, nee, das muss jetzt, auf dem Niveau unterhalte ich mich überhaupt nicht. Welche Niveau? Auf Gymnasium Niveau, klar. Ja, auf dem Niveau nicht. Hauptschule, oder? Ja, ich, ja. Du warst bestimmt Klassensprechen und du bist voll stolz drauf, Alter. Ja, war ich. Zwei Mal wurde ich gewählt. Einmal war es ganz knapp, aber das war, glaube ich, versehen oder so. Du hast bestimmt die geilm Mädchen verloren. Ja, Alter. Oh, komm.